Good morning. Fangen wir an mit Sing Nummer 8. Nummer 8. O an der Zeit, aus dieses Lebens Mühe und Streit, führst du mich sam zu Gott hinan, dem ich die Sorgen klagen kann. Im tiefsten Herzen Leid und Gram, mein Heil hat mir so helfe kam und hat mich aus Gefahr befreit, an der Zeit, an der Zeit. O an der Zeit, wo unser Heiland steht bereit und segnet den aus seine Treu, der vor ihm legt in wahre Reut. Er sagt uns, such mein Angesicht, mein Wort uns und lebt. Drum werf ich auf ihn Schmerz und Leid, an der Zeit, an der Zeit. O an der Zeit, bringst du mir Trost in Traurigkeit, bis ich von Pisgahs Berg die Glanz erfüllt in Himmelsraum. Dann leg ich in den Wanderstab die Mäusche Hütte sinkt ins Grab. Ich gehe heim in Ewigkeit, gedenk ich dein, o an der Zeit. Und Nummer 4. Mächtige Ströme des Segens. Nummer 4. Mächtige Ströme des Segens, lass wie durchfließen die Welt, sende die Zeit der Erquickung, lahme das durstende Feld. Mächtige Ströme, dein Wort uns verheißt. Er ist das Träufeln so grässlich, send uns in Strömen den Geist. Mächtige Ströme des Segens, hört ihr es Rauschen von fern, über die Seiten des Senden, kommst wie von Geiste des Herrn. Mächtige Ströme, dein Wort uns verheißt. Er ist das Treu von so
strömenden Geist. Mächtige Ströme des Segens, sende sie Herr uns noch heut. Jetzt, wo wir flehen, uns beugen, jetzt, wo die Herzen bereit, mächtige Ströme, dein Wort uns verheißt. Er ist das treu von so kästlich, send uns in strömendem Geist. Ein Robben voor een dag. Tiet hem opwaschen. Ik wil ontvangen met baken, roept moeder een zin ons morgens. Phyllis ihre Augen worden diester en ihre onderste Lab zo fruit. Oh dear, grunzt sie zu sich selbst und schmeißt ihr Buch an. Ich wünsche, wenn ich rein einmal schaffen möchte. Phyllis, sagt Mutter ganz ernst, was sagst du? Nichts, sagt sie. Nein, auf einmal vorbei. Anyway, ich wünsche, können Robin sein. Ich will nicht rein einmal schaffen möchte. Und sie können bloß rumfliegen in eine schöne Tita. Sagt Mutter. Ich glaube, ich will die Leute in Robin sein für einen Tag. Aber du wirst Mutter bei nächsten Sinn und Leute, wegen von da ist der Tollot anzufangen und durch die Weg musst du nur die Schule gehen. Aber nächsten Sinn und dann sollst du in Robin sein. Du kannst even die brune Kleidbrücke mit der rote Collar. Dort wir Klock nehmen, für Phyllis fein vor ich jemand abwaschen. Dann jings Raum in die Furniture aufwaschen. Aber ein Titel war Grenze noch. Ganz Weg lang löst sie sehr versinnend. Dann wird sie finally in Robin sein und wird nichts brücken den ganzen Tag lang. Frieda hat benannt dann, sagt Mother nur. Ich glaube, das wird eine gute Idee sein, wenn du von der Wohl anfangen mit Robin sein. Of course, du wirst dann nicht brücken abwaschen haben, aber die Sonne ja drauf, so du wirst mit der Füße zu Bad gehen. Aber Mother, sagt Phyllis, das ist noch lange nicht hier im Schluppen gehen. Das ist noch mal Klock 7. I know. Aber Robins, die gehen zu Bad, wenn die Sonne ist eingejaht. Nicht nur die Klock nur. Und Phyllis ging zu Bad. Tidig die nächsten Morgens, sehr tidig, wird Phyllis abgewacht. Tiet ihm abstehen, Robin, sagt Mother. Phyllis rollt Eva in haar Hund. Oh, Mother, aber mich leibt noch so sehr. Und frisch wird noch lang nicht fit sein. Kann ich euch bloß noch ein klein bisschen länger schluppen? Mother reiht den Tag von ihr auf. Oh, aber nee, du weißt von da, dass ein Robin lebe. Und Robin stehen 4:30 ab und manchmal Nachttied just tot. So steh ab und sing. Langsam und schleiprig schlaft Phyllis selbst im Badrüt und trag an. Was soll ich singen, Frau sei? Na, die Fehl, die singen, Leute vom Priester im himmlischen Futter verwerfen und abhusten dat. So ich glaube, du kannst samt von deinen Sinderschulleiter singen, sagt Mother. Die ganze Zeit lang, wo die Robin und Opa sang, dann mög Mother Phyllis singen. Of course, die verschiedenen Leiter können sich ein klein bisschen uttragen. Mother, mich hunger da, sagt Phyllis, so sie ein Leid vor ich mög. Oh, die da, sagt Mother. Und ich kann sagen, Mr. Robin ist so drauf für sie ein Frühstück sägen, so dann kannst du auch anfangen. Phyllis, ihre Augen wurden groß auf. Wo, mein Sägen? Wie ist das? In Gorde, sagt Mother. Ich will die Wiese, wo ich das finden. Ich habe ihn eten in kleine Gläsertjes getan und den Gorde begroovd. Du warst mit dem Grove zum der Säge. Und hier ist ein kleines Schaffeltje, was du kannst brücken. Phyllis nahm dort
ganz ernst und fängt an zu gruben. Bald fängt sie ein kleines Glasje. Wat ze dat opmerkt, vangt ze een kleine biet van ei de binnen. Ze eet dat op en aber ze valt nog hungriger als wat ze eerst schon had. Mother, is dit alles, roept zij? Oh nee, dat is nog veel meer in geworden. Aber Mr. Robin mag bloß een klein beetje op eenmaal vingen en zo doet hij het zelf zien. Bakklok 8, wie vullen zo ganz mooi uit en nog eenmaal hungrig. Zij ging naar de grote boom, om zijn zij doorgingen en schoten kan some gläser vingen. Phyllis, roept Mother, du was met in de zonneschijn schoven. Bald wordt het regenen en dan was du wel in je boom zijn. Du weet toch, Robins kan even reinigen naar komen. Arme Phyllis, huid, hungrig en meid, zij zo dol en hield. Zij hield niet de stelle voetstappen hingen haar, aber zij veld Mother ihre arms ram haar en hield ihre stem. Wel mijn kleine mianen hebben Robin zijn, wel ze Mother arbeider zijn. Oh, nee, mi trägos die kleine miaal. Ik wil stofwaschen, uitvegen, afwassen, baren maken en alles, want ik bloos niet broken Robin zijn, hield Phyllis. Mother nam haar, even als ik een beetje rood werd, en droeg haar in het kerk neer. Zij was zich en kwam daar hoor. Dan geeft ze haar een schijnend frühstück, aber Phyllis sluit meest aan bij het eten. Mother smiled en laat haar ons af wat hem slopen. Noordat dan zei Phyllis niemals meer dat zij wil Robin zijn. Of course wordt ze nog manchmal meid van afwassen, aber dan wil Mother stel haar vrouw. Is het mijn kleine miaal, of is het een Robin? En Phyllis wil zich spouden met afwassen. Ik zie niet een Robin, Mother, en ik wil niemals zijn, wat ze zei. Marius, dat je al aan in de naam Jezus Christus. Nou, het schijnt dat we niet derven Robin zijn, niet? Het schijnt dat we kunnen wel jouw arbeider zijn. Want vandaar je de kerk zijn, waar het Gottes wel aanhoren, maar dan moet hij ook een redner zijn, niet? En dat is wel echt te redner zijn, om het woord Gottes te reden. En de vrijheid zegt dat we kennen waar het opkomen, op zwaar staat nu. Met anders is als we dat langer met gewaan zijn, maar manchmal gleich wieder dort, waar het met anders is als wat gewaan zijn. Maar krijg dit wat ik wist, weer dat zei gleich, nou, dus dit doen, maar gleich het dan nog, dat we kunnen zo vrij dat woord eruit draaien, not gleich doen. En als we even gaan naar de boodschap, wat je hier in onze bulletin aan checken, dat is te vandaag, de klok 7 is diacoonwoord. En te midwerk is neverein de klok 9 Samarias. Midwerk, Bibelstunden en de heimen. Also, alle verschiedenste heimen worden we een les van hebben over de Bibelstunden zijn, de half 8 zo is. Daarna, dat is onderricht voor de jugend, de half 8. Nächste zondag, Jugendstunde, de half 3 in de middag. En de kost is van jou op voor general en nächste zondag voor building funds. En op de nächste zondag, de Engelse boodschap van leraar John Hochfeld en de Duitse boodschap van prediker Walter Remmer. En als je gebedsbedürfnis zegt, tot van deel, dat is voor de diacoonboel. We kunnen ganz, wat we kunnen zijn, we kunnen ganz vrij en gelaten zijn tot de diacoonboel voeren. En dat je een deel aan nemen, waar we de gebedsvol doorheen staan, dat God zich dan mag bezeugen, je Gottes woord jetzt wieder te werken, ganz angehindert, zoals het hier zijn. En dat hebben we veel te doen, wanneer we ons van de Geest Gottes leiden laten. Weet je nog wat bekend te merken, wat niet geboren is?
als ich immer gut zu der Botschaft, ich würde früher einen Hauptmengen zum Gebet. Leben der Reichtag vor der Gott im Himmel. Wir kommen für den Hochfeld angesagt. Herr Jesus, wir danken dir für deine große Leib. Ganz besonders für den Wort, der mal, dass wir kennen, was von mir nachchecken. Da danken wir dir herzlich für. Wir danken dir auch für den Heiligen Geist, was du hast ausgegoten. Über alle Menschen. Und ich danke dir auch für alle, was den haben angenommen. Vertraue dir sein Ob, dass er bereit um so ein Wort empfangen zu nehmen. Herr, ich bete auch für dich, besonders was die noch nicht haben angenommen. Ich bete auch für dich, muss besonders dich beisenden, jedem Einzelnen, was das Wort hier und das. Dass wir auch nur merken, bis die Genodensonne erschienen haben, die Genodentitel ist noch immer da. Von der ist noch nicht Gelegenheit, wer den Frieden noch nicht hat. Von der kann ich noch zu den Frieden kommen, bis die was haben, dass alle Menschen sollen zu der Kenntnis der Wahrheit kommen. Und da danke ich dir für, dass wir die Gelegenheit noch immer haben. Und ich frage, dass wir wieder an den Herrn Jesus Leitung nu auch, dass wir den Wort wieder rüttrauen, dass wir verständlich das rüttrauen, dass sie können gespeist werden, dass sie können Mut fahren, um den Kompass wieder abnehmen, kriegen die Lehre, wenn wir uns befinden. Der bete im Namen Jesu. Amen. Ich habe den ersten Brief, der erste Petrus, Kapitel 1, Vers 1 und 2, was ich lesen. 1. Petrus, Kapitel 1, Vers 1 und 2. Petrus, ein Apostel Jesu Christi, den erwählten Fremdlinge hin und her in Pontus, Galatien, Kappadokien, Asien und Bithynien, nach der Vorsehung Gottes, des Vaters, durch die Heiligung des Geistes zum Gehorsam und zur Besprengung mit dem Blut Jesu Christi. Gott gebe euch viel Gnade und Frieden. Und das ist, was der Apostel Petrus hier geschrieben hat. Das sage ich, der erwählte Fremdlinge. Also, der was geschrieben und der vielleicht so eine Worte verstreut werden in verschiedensten Städten. Nehmen an, von der meisten Verfolgung, was in Jerusalem ja hier war, also verstreut sind, sagt er, dass noch viele verschiedenste Städte, was hier abnahmen hat. Und gerade das Petrus, er wird ein einfacher Fischermann, er wird von Jesus berufen, um Not zu folgen. Von Anfang an sagt er, wird eine angelehrte Person, sagt er. In Apostelgeschichte, Kapitel 5, Vers 13, da sagt er, da werden sie das sagen, dass wir ungelehrte Leute werden. Und dann einmal fing von an, wo er was an Vertwilung anroden hat. Wo er sagt, er kann Jesus nicht. Er ist sogar fluchen. Aber er fing von dem Petrus dort auch, wo es die Gelegenheit, er hat Buße. Er ging rüten, hier betterlich, sagt er. Also, am das leid. Dann müssen ein paar der Leute, fing wir das weiter, dass er, in Johannes 2019, dass Jesus Graf gelegt wird, dass hier abgestoßen wird. Da wird er hinter verschlossene Dären, mit einer Jüngertaub, ut Furcht für die Juden. Und nu, dat hij aber, nu haben wir den Fried. Und Jesus sagt dann zu ihm, sagt er nanscheim, dann sagt er, dass er den Fried sie mitjünt. Nu kriegt er den endlichen, reichen Fried, dann kann er wieder reden. Und das, was er hier sagt, denn in den zweiten Vers sagt er nach der Vorsehung Gottes des Vaters, durch die Heiligung des Geistes zum Gehorsam bespringen mit dem Blut Jesu Christi. Also nun kann ich ganz frei von diesem Jesus reden. Nun wird der Furcht, der wird nicht wahr. Nun wird er von dem Jesus frei reden. Wir können sie nicht mehr still merken. Fingen wir in der Apostelgeschichte 4, ein paar Vers von lesen. Apostelgeschichte 4, Vers 19 und 20. Petrus aber und Johannes antworteten und sprachen zu ihnen, richtet ihr selbst, ob es für Gott recht sei, dass wir euch mehr gehorchen an Gott. Wir können es ja nicht lassen,
dass wir nicht reden sollten, was wir gesehen und gehört haben. Also nu werden sie reit zum Zeugen. Nu werden sie reit ganz frei von Jesus zu reden. Nu dat nicht gut vor, hinter deren zaten. Oder nu dat auch nicht gut vor, Jesus verlehen seine Kinder nicht. Nu wird er reit, den Fried wieder zu reden, was Jesus ihm gegeben hat. Und das sagt Paulus auch. Wir können ganz frei sein, uns kann nicht von dem Boot wegholen. Römer 8, Vers 31 und 32. Als wir in 31 und dann halben Versen wieder sagt, ist Gott für uns, wer mag wieder uns sein? Also wenn Gott für uns ist, wer kann gegen uns sein? Wie weit nicht Menschen sind, die gehen? Viele, aber das sind don't. Wir dürfen dann nicht still sein. Der Jesus ist da, der mir ganz willig um von ihm zu zeugen, willig von ihm wieder zu reden. Das sagt in 32. Vers, weil er auch seinen einen Sohn nicht verschont hat, sondern hat ihn für uns alle dahin gegeben. Wie sollte er uns mit ihm nicht alles schenken? Also ganz frei und ob können Petrus nur reden. Und so, also für alle Christen, wir weten, die Gaben sind verschieden. Aber willig sein für den Herrn und Arbeit zu sein, wird immer er für uns, für seinen Haft. Und wieder, weil ich das Kapitel wieder der Länge von Vers 3 durch 9 lesen. Gelobet sei Gott und der Vater unseres Herrn Jesu Christi, der uns nach seiner großen Barmherzigkeit wiedergeboren hat zu einer lebendigen Hoffnung durch die Auferstehung Jesu Christi von den Toten, zu einem unvergänglichen, unbefleckten, unverwelklichen Erbe, das behalten wird im Himmel. Euch, die ihr aus Gottes Macht durch den Glauben bewahrt werdet zur Seligkeit, welche bereit ist, dass sie offenbar werdet zu der letzten Zeit. In derselben werdet ihr euch freuen, die ihr jetzt eine kleine Zeit, wo es sein soll, traurig seid in mancherlei Anfechtungen. Auf dass euer Glaube rechtschaffen und viel hässlicher erfunden werde, denn das vergängliche Gold, das durchs Feuer bewahrt wird, zu Lobe, Preis und Ehre, wenn nun offenbart wird, Jesus Christus, welchen ihr nicht gesehen und doch lieb habt, und nun an ihn glaubet, wiewohl ihr ihn nicht sehet, und werdet euch freuen mit unaussprechlicher und herrlicher Freude. Und das Ende eures Glaubens davon bringet, nämlich der Seligkeit. Also das ist hier ein Aufteil für die Kinder Gottes. Was Petrus hier geschrieben hat für die verschiedensten Städte, er sagt, ein unvergängliches, ein unbeflecktes, ein unverwelkliches Erbe, das behalten wird im Himmel. Also, wir haben alle einen Aufteil, was wir können teilhaftig an wollen oder teilhaftig an sind, bloß jemand den Tag lernen. Wir weiten das hier so im Leben. Die Eltern allgemein, die dann haben geschafft, erstlich um die Familie zu versorgen. Und so sie dann länger, was sie dann leben und büren daunen, viele, die sind zum großen Habengott gekommen. Also wenn die Eltern dann erst wegstorben, dann oben die Kinder dort. Aber wir wissen, hier das ist alles vergänglich. Und für uns ist das, sage ich das, im Himmel als ein unbeflecktes, das ist ein unvergängliches Erbteil, was uns heute teil wollen. Und hier sind manchmal viele, die sehr schaffen, die sind da, wo sie zu Jall kommen, bloß allein, wenn sie zum Teil haben Gott kommen. Und Lothar, dann oben die Kinder dort, aber viele stehen erst ein sehr beflecktes haben Gott, was die Ohren tun. Oder andere die Ohren, vielleicht verschiedenste Sachen, vielleicht ein Haus oder ein Fahrzeug oder Geld. Das ist alles ein kleines Stützchen, dann ist das wahr. Also der verlässt oder das verschwindet. Also das ist vergänglich.
dan zie je dat ons aufgeht als unverwelklich, also das nicht verwalten. Hier wird manchmal de woorden kan zijn dat fijne rozen of fijne bloemen door een baasje heeft. Ik glaube, dat is ook fijn van het woord. Aber das sagen wir auch, das ist bloß ein kleines Stötzchen, nicht? Der verwaltet dort. Dann ist das wahr. Und dann wofür wird erst und ich kriege für das aufgeht, was uns hier besteht, was Peter geschrieben hat, was uns soll zu teil werden. Und ich weiß nicht hier so, wir sollen uns keinmal nicht ab aufgeht verloten. Wir weten dat veel mensen hebben van gehört, so, die verleiten sich op aufgehouden, haben nicht einmal deel aan nemen. Hier staat das, wat er verschwingen hat. In 2. Petrus 3, Vers 10. Es wird aber des Herrn Tag kommen wie ein Dieb in der Nacht, an welchen die Himmel zergehen werden mit großen Krachen, die Elemente aber werden vor Hitze schmelzen und die Erde und die Werke, die darauf sind, werden verbrennen. Also das, was hier ist. Also wenn sie manchmal dann in der Land aufnehmen, und sie leben im Land ziemlich sicher ist, das hält sich wird. Aber das geht auch tun. Wir weten noch von so einer Städte, von der schon da, wo der Land ist, wo der viel gewässert wird, das kriegt nicht in diese Gegend, was in andere Gegend. Und das Wort auf einmal aller Wort, dann ist das der Wirt wahr für das Land. Und da werden wir das Jesus uns lehren, wie sollen uns Schätze im Himmel sammeln. Ab zuerst wir das Geld brauchen, um uns Lebensunterhalt merken, aber nicht ab dort vertrauen. Nee, weil wir uns einen Schatz abarbeiten im Himmel, das Jesus Matthäus saß, Vers 19 und 21, wo die Vers lesen. Matthäus saß, Vers 19 durch 21. Ihr sollt euch nicht Schätze sammeln auf Erden, da sie die Motten und der Rost fressen, da die Diebe nachgraben und stehlen. Sammelt euch aber Schätze im Himmel, da sie weder Motten noch Rost fressen und da die Diebe nicht nachgraben noch stehlen. Denn wo euer Schatz ist, da ist auch euer Herz. Und der Jesus wird sein, wir sollen hier nicht Schätze sammeln, weil dort weit wie dort, der Schatz, was hier irgend gesammelt worden, das sei ja auch sicher. Weit nicht viel stehen, wenn hier vielleicht Salzwasser im Mund belebt hat, wo die Teufel kommen hat, das Weiß stehlen hat, und dann ist er nicht mehr da. Da redet das Wort von, das Aufteil im Himmel. Da kann kein Teufel nicht bei. Das kann es nicht stehlen, das ist nicht verjänglich, das wird nicht verbrennen, das wird nicht verwalten, das bleibt. Das sagt hier der 5. Vers, euch, die ihr aus Gottes Macht durch den Glauben bewahrt werdet zur Seligkeit, welche bereitet ist, dass sie offenbar werden zu der letzten Zeit. Also für wem ist das aufgeht? Als sei euch, als vergönnt. Die wird hier das Wort anhören dann. Alle wird Jesus haben angenommen. Für die ist das aufgeht. In Kolosser 1, Vers 12. Und Dank sei dem Vater, der uns tüchtig gemacht hat zu dem Erbteil der Heiligen im Licht. Und das, was Paulus geschrieben hat, an der Kolosser sagt, Gott danken, dass er uns tüchtig gemerkt hat für das Aufteil. Also wir haben uns tüchtig gemerkt für das Aufteil. Das ist nicht kriegt Gott. Gott durch seinen Sohn, Jesus Christus, wie Jesus hat, die Sinn und Schuld alle betont. Und ich sage, wie tüchtig geworden, und ich sage, wie das wird geworden, dass wir können da teilnehmen an das aufgeht. Also wir sind, wenn wir für den Christus leben und in unserem Hort wohnen, wir leben haben, das ist ja wie Ohren Gottes. Das sagt in Römer 8, Vers 14 durch 17. Römer 8, 14 durch 17,
Denn welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Denn ihr habt nicht einen knechtlichen Geist empfangen, dass ihr euch abermals fürchten müsstet, sondern ihr habt einen kindlichen Geist empfangen, durch welchen wir rufen, aber lieber Vater. Derselbe Geist gibt Zeugnis unserem Geist, dass wir Gottes Kinder sind. Sind wir dann Kinder, so sind wir auch Erben, nämlich Gottes Erben und Miterben Christi, so wir anderes mitleiden, auf dass wir mit zur Herrlichkeit erhoben werden. Also wir sind Gottes Kinder, sagt er nicht. Das sage ich alle, was von Jesus Gottes Lehre lohnen. Das sind Gottes Kinder. Wir haben nicht einen knechtlichen Geist, wir haben einen kindlichen Geist. Und das ist der kindliche, der ja uns zeugt, dass wir Gottes Kinder sind. Also Gottes Kinder sind wir in dem, dass wir Jesus Christus haben angenommen. Dass Jesus in uns fortwohnt. Und das heißt, wenn wir Kinder sind, also mein Gottes Kinder, dann sind wir auch Gottes Orben. Und Petrus sagt dort, verjühnt, für euch, sagt dort, die ihr aus Gottes Macht durch den Glauben bewahrt werdet zur Seligkeit. So kriegt verjühnt, für all die, wo das Wort Gottes haben angenommen. Für die erst dort aufgeht, was er reingemerkt, erst im Himmel. Das sagt, Gottes Macht durch den Glauben. Also wir reden viele Kämpfen nennen. Kämpfen haben wir hier, aber Jesus ist da, uns zu halten. Er hat uns die Kraft, zu bekennen, die in der Sinn stehen. Ich will was der Schriftsteller, was Bilder anführen im Alten Bund, der wird von Daniel, die haben feine Lehren reden nehmen, das Sadrach und Meisak und Abednego, der wird mal abgefordert, dass als Nebuchadnezzar das große Stonenbild hat lassen merken, dann hat er seine Regierungsbeamte alle anladen und große Fass anstahlen. Und wenn das Spiel wird angehen, dann sollen sie alle durchfallen und das Bild anbeten. Und Daniel 3, Vers 14, dann diese 3 Männer machen sich dann nicht verantworten. Sie deuten nicht das durchfallen. Ich weiß, wir vielleicht so denken, also haben die können durchfallen, dann bloß nicht sein, nicht, aber dann, wenn sie den Schien gegeben haben, sie deuten dort. Und andere wird es sein, dass wir nicht Hechler hier warst. Also für den Hechler ist den Platz im Himmel nicht. Sie sollten ganz frei bleiben, frei stehen bleiben, sie deuten dort nicht anbeten. Und nun müssen sie sich verantworten. Der Vers 14 sagt, da fängt Nebuchadnezzar an und sprach zu ihnen, wie? Weil ihr Sadrach, Meisak und Abednego meinem Gott nicht eiden und das goldene Bild nicht anbeten, das ich habe setzen lassen. Sie muss sich nicht verantworten. Warum will ihr dort nicht? Dann der 17. Vers sagt, siehe, unser Gott, den wir eiden, kann uns wohl erretten aus dem geliehenen Ofen, dazu auch von deiner Hand erretten. Also da werden sie ganz klar. Sie haben kein Heilschein, was sie denn merken, und sie fürchten sich auch nicht. Sie haben auch den Frieden Gottes in der Hort wohnen. Sie dürfen ganz frei bekennen. Den Gott, was sie ehren tun, von dem, was sie leben tun, der kann er Gott in seine Hand auch mit den gelegenen 4 Ofen raten. Und dann wieder würden lesen, da fängt wir an Nebuchadnezzar, der wird sehr zornig. Ich dachte, wenn Jesus Stadt war, dann leute den Ofen 7-mal heiter merken als sonst. Dann dachte ich so, der wird er abnehmen. En als ze de eerste heid hadden, waren deze 3 mannen de aangesmeten. En de soldaten, wat de arbeid deden, dat zegt, de verdorven voor den oven, voor de grote herd. En als de koning de aankijken, dan zitten ze dan op een Feuerbahn. Dan vraagde de zijn arbeiders, haben sie nicht bloß 3 Denaren gedaan? Na ja, sie haben, aber nicht eine Feuerbahn. Also Gott, wie kann sagen, Gott hat seinen Engel geschickt und er hat raten. Also durch Gottes Macht, kann wir stehen. Das ist ein feines Bild, und so, da können viele verschiedene Städte anwarnen. Wenn wir an Anfechten ankommen, durch Gottes Macht, dann können wir stehen. Auch Daniel fing ein bisschen
Ein paar Kapitel wieder, Daniel Kapitel 3, Kapitel 6. Da wollen sie Daniel auch sagen, nicht der König, aber der andere, seine Mitarbeiter. Sie wollen ihm sagen. Und die Leute sind den König in Gesetz merken, dass wir der Benedar, der ist, wo einen anderen Gott oder einen König anbeten, Menschen anbeten, aber sie den König, der soll manche Leibes geschmiert werden. Und Daniel wird einer auch, der freut sich auch nicht. Der freut sich nicht für die Menschen, aber er freut sich für Gott. Er freut sich für Gott und er hat seinen Gottesdienst pflegen, kriegt es vorher. Und dann kommen wir so weit, dass er muss manche Leibes geschmiert werden. Ob es wahrscheinlich König, dass er verfeit wird, aber wie es er geschrieben hat, muss er das tun. Dann hat er dort in Kapitel 6, der Vers 20, und wieder ein paar Vers lesen, und sagt, des Morgens Fried, da der Tag anbrach, stand der König auf und ging eilend zum Grabe, da die Löwen waren. Und als er zum Graben kam, rief er Daniel mit kläglicher Stimme. Und der König sprach zu Daniel, Daniel, du Knecht des lebendigen Gottes, hat dich auch dein Gott, dem du ohne Unterlass dienest, können von den Löwen erlösen? Daniel aber redete mit dem König, der König lebe ewiglich. Mein Gott hat seinen Engel gesandt, der den Löwen den Rachen zugehalten hat, dass sie mir kein Leid getan haben. Also, Daniel hat das ganz frei bekennen. Gott hat seinen Engel geschickt, um ihn zu beschützen. Also durch Gottes Macht können sie diese Männer hier bestehen. Und das kriegt was wir. Durch Gottes Macht können wir stehen. Wenn es manchmal auch so euer an uns feilen wird, aber durch Gottes Macht können wir stehen. Oder wenn uns glauben, dass wir was alle geprüft wurden. Wenn wir in Gott festhalten, dann wollen wir stehen können. Paulus sagt in Römer 8, Vers 38 und 39, denn ich bin gewiss, dass weder Tod noch Leben, weder Engel noch Fürstentümer noch Gewaltigen, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, weder Hohes noch Tiefes, noch keine andere Kreatur mag uns scheiden von der Liebe Gottes, die in Christus Jesu ist, unserem Herrn. Also das Wort sagt ja ganz klar, nicht? Uns kann nichts scheiden von der Liebe Gottes. Also für das Aufteil, wo Petrus davon schrieben hat, da kann uns keiner anhängen. Es sei denn, wir lassen los. Aber die Kraft ist da, nicht? Wie das wird sein wird. Seht ihr, die ihr aus Gottes Macht durch den Glauben bewahrt werdet. Zur Seligkeit. Also die Gottes Macht. Also dort oft, dort hält sie wird, dort wo ein Himmel ist. Also wir können nicht Geld im Himmel schenken, haben wir dort können. Sie starten schon zu arbeiten. Wir sagen manchmal, wir können verrückt schenken. Das ist in dem, dass wir ehrlich sind, zum Aufteil, nicht? Das soll sein, dass wenn es steht, vielleicht wenn es auf meiner steht, aber sagen, dass alles, was die geringste Ungewind getan haben, das habe ich mir getan. Also das wird live einer für den anderen tun. Das geht ja jetzt und habe ich am getan. Und dem, was ich meine, wenn wir kein Geld verrückt schenken, das ist, wenn wir Geld aufgeben, kriegt denken, dass wir das Land hier schreiben, dann kriegt wir das zweite Gebet nicht haben, und das Gebet beten, weil das braucht Geld. Das sind freiwillige Gaben. Und wenn wir das wirklich tun, Gott schickt es und haben wir arm getan. Und so ist dort, wo wir können, glaube ich, hunderte Dinge abnehmen, wo wir können Teil nehmen, wo Gott nicht schickt, dass das, wenn wir arm dort getan haben. Also dort ist, wo wir einen Schutz abarbeiten im Himmel, nicht? Dann Vers 6 und 7 wird lesen. In derselben werdet ihr euch freuen, die ihr jetzt in der kleinen Zeit, wo es sein soll, traurig sind mancherlei Anfechtungen.
auf dass euer Glaube rechtschaffen und viel kästlicher erfunden werde, denn es vergängliche Gold, das durchs Feuer bewährt wird, zu Lobe, Preis, Ehre, wenn nun offenbart wird, Jesus Christus. Und es sagt, wir wollen uns freien, also freien nur das Leben, nicht? Das sagt, für das sein, dass wir gerade stolz wird, wir wollen traurig sein. Also traurig sind wir erst an dem, dass die Kämpfe manchmal so groß sind. Oder an dem, dass wir nur hier wachgerufen wurden. Dann sind es ein Betriebnis. Oder wir wurden angefochten. Der Teufel versucht uns, etwas anzubilden, wie soll er nur lohnen. Psalm 73, da sagt der Psalmist, er hat schier gestrauchelt, sagt er, als er sagt, wo der Kinder dieser Welt, wo der so wohl ging, also wir können sagen, wo es so leicht ging, der hat nicht die Kampf, wir haben auch schier gefallen. Psalm 73, Vers 2, durch auch, was ich lesen. Ich aber hatte schier gestrauchelt mit meinen Füßen, mein Tritt wäre beinahe gelitten. Denn es verdross mich, der Ruhmreden, da ich sah, dass es den Gottlosen so wohl ging. Denn sie sind in keiner Gefahr des Todes, sondern stehen fest wie ein Palast. Sie sind nicht in Unglück wie andere Leute und werden nicht wie andere Menschen geplagt. Darum muss ihr Trotzen kästlich Ding sein und ihr Frevel muss wohl getan heißen. Ihre Person bristet sich wie ein fetter Wahns. Sie tun, was sie nur gedenken. Sie achten alles für nichts und reden übel davon und reden und lästern hoch her. Also das ist kort ein Bild, das in der Welt ist. Nicht? Ich habe von der ersten Tag. Es sind viele Weltmenschen, die haben keine Sorgen. Die leben gerade so weich da haben. Aber die haben ein lages Leben. Nu sagt der Psalmist, hij is ook schier gestrauchelt. Maar sagt het dann in 17. Vers, bis dass ich ging in das Heiligtum Gottes und merkte auf ihr Ende. Also das, wo am dort anders war. Nicht, das würde kann sein, wo am dort Mut den Kampf abnehmen. Das ist wieder auch so. Wenn es manchmal sagt, die Welt, da haben wir zu leicht. Behaftet das? Ich glaube nicht. Ich glaube, das viel verschmutztes Gewissen, was für sich unterzudaten, was anfriedbar ist. Aber die, die in Heiligtum Gottes nachgehen, die, die Jesus im Hort wohnen hat, die haben Frieden. Dann sage ich in 18, der Vers 19, wo ich lese, ja, du setzt sie aufs Schläfrige und stürzt sie zu Boden. Wie werden sie so plötzlich zunichte? Sie gehen unter und nehmen einander mit Schrecken. Und das kurz sagt es die Gottlose, nicht? Das ist ein schreckliches Eins, das sie nehmen wollen. Also da will keiner bannen, nein, nicht? Für uns ist ein anderes Urteil gut. Uns ist dort geschrieben, dass wir sollen daran denken, was wir dort nach dem Kommen ist, nicht? Das wird der Psalmist hier, der Vers 23, der ich saß, wenn ich auch noch lesen. Danach bleibe ich stets an dir, denn du hältst mich bei meiner rechten Hand. Du leitest mich nach deinem Rat und nimmst mich endlich mit Eiden an. Wenn ich nur dich habe, so frage ich nichts nach Himmel und Erde. Wenn mir gleich Leib und Seele verschmachten, so bist du doch, Gott, alle Zeit meines Herzens Trost und mein Teil. Also bei Gott, du hast die Zufriedenheit. Bei Gott, du hast die Fülle des Lebens. Das ist erst in der englischen Botschaft hier, wir haben das gekickt, da wird für Jesus das Leben nicht Worte anbieten. Wer das Leben nicht Worte kriegen, den wird hier nicht mehr darstellen. Also meint das geistlich Leben Worte, der hat Frieden mit Gott. Aber solange wir hier sind, dann
Gerade wie manchmal in Versuchen lernen. Das sagt das Wort hier, nicht? Wir kommen, das ist eine kleine Zeit, wo es sein soll, traurig sind mancherlei Anfechtungen. Und weil wir an der Anfechtung wir kommen, wir wollen nicht abgehen. Jakobus 1, ich will ein paar Verse lesen. Jakobus 1, Verse 2 durch 4. Meine lieben Brüder, achtet es für eitel Freude, wenn ihr mancherlei Anfechtung fallet, und wisset, dass euer Glaube, wenn er rechtschaffen ist, Geduld wirkt. Die Geduld aber soll festbleiben bis ans Ende, auf dass ihr seid vollkommen und ganz und keinen Mangel habet. Und Jakobus schreibt, wir sollen von der Friede achten, wenn wir in Anfechtungen kommen. Weil das jetzt schön, wenn wir so versorgt werden, nicht? Aber das sagt, wenn wir dort tun, das bringt eine Geduld. Und das sagt hier, wisset ihr, und wisset, dass euer Glaube, wenn er rechtschaffen ist, Geduld bringt. Also wenn uns Glauben reich stunden hat, dann bringt das eine Geduld. Wenn wir in Anfechtungen kommen, wenn wir in Prüfungen kommen. Und Hebräer 10, 36 sagt, das wird auch, Geduld aber ist euch Not, auf dass ihr den Willen Gottes tut und die Verheißung empfangen habt. Und das ist wichtig, dass wir geduldig sind, wenn wir an Prüfungen kommen. Dort in Hebräer sagt, dass wir den Willen Gottes dann nicht kennen. Das wir nicht mehr sinnvoll. Den Willen Gottes dann, dass sie dort, haben wir die Verheitung wurden kriegen. Und was ist unsere Verheitung? Ist es nicht Christ den Himmel? Das aufgeht, was da unverjänglich ist. Aber solange wir hier sind, dann kommen wir in verschiedenste Versuchungen lernen oder Prüfungen lernen. Also die Prüfung, das ist nicht bloß das Ziel, uns bloß sein, uns Glauben sagt, wo wir uns lohnen, sondern dass uns Glauben gereinigt wird. Also wenn das verdienen wird, dass uns Glauben alle gereinigt wird, und wie Gott ist der Glauben mehr wird als Gold. Und wir wissen nicht, Gold ist das wertvollste Metall, was es gibt hier wird. Und danach dort ist vergänglich. Aber war die Glauben in Jesus. Jesus Christus, wer das hat, der das durchholen. Der das durchholen, was hängt. Kijk, ist das Gold reingemerkt wird auf Papier gestellt wird, da wird sehr heute gemerkt haben, all das anrennen, was der Mank ist, dort er drauf zu schreiben, dort drauf zu nehmen. Und so ist es uns Glauben, wenn er geprüft wird, dort ist uns Glauben reinigen. Wir können gereinigt werden. Also wenn wir das dort nehmen, dann haben wir das gereinigt worden, wir sollen das mit Frieden annehmen, ob es wahrscheinlich sich da nicht falsch sei, nur Frieden über Lothar. Dann wenn man auf kann überstehen, ich habe Gott danken, dass dieses dort geführt hat. 1. Petrus 4, Vers 12. Ihr Lieben, lasst euch die Hitze, so euch begegnet, nicht befremden, die euch widerfährt, dass ihr versucht werdet, als wäre euch etwas Seltsames. Und das wird uns hier mal zu sprechen, die sagt, ihr Lieben, uns die Hitze nicht befremden, also nicht abgeben. Wenn wir durch schwere Prüfungen gehen, dann festhalten. Die 13. Vers sagt dort, sondern freut euch, dass ihr mit Christus leidet, auf dass ihr auch zur Zeit der Offenbarung seiner Herrlichkeit freudet, wann ihr haben meint. Und wenn wir hier schwere Zeiten durchgehen haben, dann festhalten Jesus.
Hier sagt, wir sollen uns freuen, wenn wir mit Jesus leiden können. Für das Aufteil, was wir Leute wollen, oben können. Wir können da beikommen. Wir können daraus freuen können, was sie wird holen nicht. Also, manche Prüfungen, wir denken, dass Gott uns prüfen. Dass wir uns Glauben stärken. Und dann, ein paar Vers zu lesen, Psalm 66. Psalm 66, Vers 10. Denn Gott, du hast uns versucht, gereinigt wird. Dann spreche 17. Sagen Sie, dass Gold gereinigt wird, ab 4, hier sage ich auch das selber. Dass das gereinigt wird, dass das geprüft wird, wo es mag gereinigt wird, so dass Gott uns horten. Und so soll uns das dann in der Friede geben. Denn mein Herrn deinen, er hat es gut für mit uns. Er will nicht, dass eine Seele soll verloren gehen, nicht machen alle zu der Kenntnis der Wahrheit kommen. Aber er hat uns dort, wenn es manchmal kann sein, dass ich eine Schuld trage, bloß wir können mehr, das andere, das was in uns an ist, das der Wahrheit können tun. Und wieder hier in Vers 8 und 9, wir sagen, welchen ihr nicht gesehen und doch lieb habt, und nun an ihn glaubet, wie wohl ihr ihn nicht seht, und werdet euch freuen mit unaussprechlicher und herrlicher Freude. Und das Ende eurer Glaubens davon bringet, nämlich der Seelenseligkeit. Also wir haben unseren Herrn Jesus nicht persönlich gesehen, aber wir freuen uns, nicht? Und am zu leben, wenn uns in den Glauben zu wandeln mit unserem Herrn Jesus. Für das aufgehört, was für die Kinder Gottes hat freigemerkt. Und soll wenn wir das Wort so nehmen, dann soll es eine Freude sein, dass der Herr uns für das durch Prüfungen und Schrecken, jut haben uns reinigen, das nicht haben uns weichschieben. Sei heute durch Gottes Macht, wo wir bewahrt. Wo wir bewahrt für das Urteil, was er für uns hat freigemerkt. Da finden wir in Hebräer 11, dort als wir von den Glaubenshelden reden, was der Hand durchholen. Ich will von Vers 10, von Vers 10 lesen, hier sind Meier, aber ich will Vers 10 jetzt nehmen. Denn er wartet auf eine Stadt, die einen Grund hat, deren Baumeister und Schöpfer Gott ist. Und das ist nämlich Abraham. Das ist von Abraham, was ich groß reden dat. Er wird Gottes gestemmt gehorsam. Er ging ut den Vorderschland rüht, wo Gott am verhalten hat. Wie es sagt, denn sie achte ihre ihn treu, entschuldige, das ist der Tiervers. Denn er wartet auf eine Stadt, die einen Grund hat, deren Baumeister Schöpfer Gott ist. Also das, wo er nur checken deit. Nur den Himmel, nicht? Und Vers 26 und 27, das schreibt von Moses. Das heißt, und achte die Schmach Christi für Greis und Reichtum, dann die Schätze Ägyptens, denn er sah auf die Belohnung. Also dort wie Moses. Wie hat Moses, er wurde in das Pharao sein Haus abgetragen von der Tochter Pharaos. Er hat sich, da könnten alle die Schätze der Welt, was die Zeit wären, sie könnten unter Jahren sich dann erfreuen. Aber er kriegt immer nur die Belohnung.
wenn wir bis für diese Welt leben, dann kriegen wir nicht diese Belohnung. Und das ist mein kartet Stolz hier, was wir hier in dieser Welt sind. Da sind wir hier war ein Wort essen, was wir haben gemerkt. Das Moses, das sagt der 27. Vers, durch den Glauben verließ er Ägypten und fürchtete nicht das keines Grimm, denn er hielt sich an den er nicht sah, als sähe er ihn. Also es kann sein, er hielt sich an Gott. Wir finden von an, dass er ziemlich dicht mit Gott wohnen deed, weil mit Gott reden deed. Und danach hat er ein Verlangen in den Himmel. Nicht? So können wir Glauben. Kann dich und Gott sein und uns verlangen, das ist der Himmel. Nicht? Nur das aufdeed, das aufgeht, was nicht für alle wird oder nicht aufgelebt wird, was nicht verjänglich ist, was nicht verwalten wird, wo die Teufel nicht kann beikommen, dort was ihn wird holen wird. Das will wir ein Verlangen noch haben. Wir wollen nicht hier verjährt alles. Und wenn die Mensch hier das Leben der Länge ist, und die haben, Gott, was hier hat, das bleibt alle hier. Aber wohl dem, wer dann nur getracht hat, und wir setzen uns will bloß Mut geben, noch den Kampf abzunehmen. Wir haben noch keiner auf seine schwere Kämpfe von uns durchstreichen, wenn es Paulus steht. Er sagt dann auch, er vom golden Kampf gekämpft. Nu sagt er in 8. Vers, hinfort ist mir beigelegt die Krone der Gerechtigkeit, welche mir, der Herr, an jenem Tage der gerechte Richter geben wird. Also die Krone der Gerechtigkeit, als kriegt das Urteil, der Himmel, nicht? Das ist ihm nicht total geworden. Aber er sagt hier nicht bloß arm, sondern alle, die was ihn erscheinend lieb haben. Wenn alle sind, die was ihn erscheinend lieb haben, dann kommen wir auch damit um, ja nicht? Wie ist die Ursache, wo wir irgendwie zurückkommen, das ist die Ursache, wo wir uns den Kampf abnehmen, nicht? Noch einmal trainen der 1. Petrus, der Vers 4 und 5, wenn ich zum Schluss lese. Zu einem unvergänglichen, unbefleckten, unverwirklichen Erbe, das behalten wird im Himmel. Euch, die ihr aus Gottes Macht durch den Glauben bewahrt werdet zur Seligkeit, welche bereitet ist, dass sie offenbar werdet zu der letzten Zeit. Also das kriegt für uns, als diese Himmelreich gemerkt, für das aufgeht. Mochte der Herr sein Wort segnen. Ich bin froh noch Hauptmerk zum Schlussgebet. Bleiben wir recht vor Gott im Himmel. Wir kommen zum Schluss von dieser Botschaft einmal für den Hochhelden angesagt. Herr Jesus, wir danken dir. Wir danken dir ganz besonders für dein Wort, jo, für das Aufgaut, was du für uns hast reingemerkt, wo kein Teufel kann beikommen, was nicht verjänglich ist, was nicht verwalten wird, nee, was bleiben wird. Das hast du für uns alle reingemerkt. Das was die. Und die glauben dann, was für die leben dann. Da danke ich dir herzlich für, dass du sonst dort hast für uns reingemerkt. Die sagst, dass Gottes Macht hast du uns bewahrt, dass du uns bewahrt. Und da danke ich dir für, dass du so gut zu uns bist. Und erhalb bloß, dass wir mehr und mehr machen, das Wort falsch vertrauen, falsch glauben. Bis wir heute die Widersacher, die leicht dort nicht. Kämpft hier und dort, kämpft den Nahen. Für sich hier nur einer und anderen sagen, die soll low werden, die soll schwach werden. Aber Herr, du bist allmächtig
halplös dat we mochten op naar die kijken, wie de kracht is door. En haar net beet voor ons al uit getaupt zijn, moest besonders dicht bij zijn, aan YouTube kijken dan. Ik weet ook voor die alle moesten dichtbij zijn en we hebben den Kampf op ten voor ons verordnet has, wie dat is een grote belang op de baan. Haar ik dank hem voor deze gelegenheid. Beetje noemen Jezus. Amen. Nummer 276. 276. Sie wie einst in fremden Land. Sie wie einst in fremden Land, fest bei Gottes Wort. Daniels kleines Hoflein stand sogar in Babel dort. O, so mach's wie Daniel, stehe fest beim Herrn. Wag es mit getröstet Mut, Zeuge für ihn gern. O, wie führt für Gottes Reich manche noch ein Held, wird nur dem Daniel gleich, statt dass schmeichlich wird. O, so mach's wie Daniel, stehe fest beim Herrn, wag es mit Getrost den Mut, Zeuge für ihn gern. Hebe Christi Fahne hoch auf die Seitfern, Satans Herr muss fliehen, noch und Daniel gewinnt. O, so mach's wie Daniel, steht fest beim Herrn, wag es für dir Trost den Mut, so ist für